Hallo. Hi. Moin. Ich bin Andrea Bacomo und wie mein Name und mein Akzent schon verraten, Leute, ich komme nicht aus Hamburg. Nee, ich komme nämlich aus Sachsen. Aber ursprünglich, ja, komme ich aus Italien. Mailand, Milano, Stadt der Mode, Fashion-Metropole. Ich wohne aber in Leipzig seit 8 Jahren, also langsam passe ich mich an. Und ich habe heute für euch 2 Nummern mitgebracht. Die erste Nummer heißt Taube und die zweite nicht. So, jetzt kommt Taube. Taube. Kurr. Schlecht gelaunte Taube. Kurr. Verwirrte Taube. Kurr. Geile Taube. Kurr. Faule Taube. Kurr. Taube, die glaubt, ein Löwe zu sein. Kurr. Katze, die eine Taube gefressen hat. Kurr. Papagei neben einer Taube. Kurr. Rabe in einer Identitätskrise. Kurr. Mensch, der auf einer Bühne Tauben nachmacht. Kurr. Taube, die nur Bio und regionale Krümel isst. Kurr. Taube, die ein Geheimnis verrät. Kurr. Taube, die einen Zungenbrecher versucht. Kurr. Taube, die einen cleveren Witz erzählt. Kurr. Taube beim Lachen. Kurr. Taube beim Beten. Kurr. Taube beim Tanzen. Kurr. Taube beim Schlafen. Taube mit einer plausiblen Ausrede. Kurr. Taube, die viel zu viel, aber richtig viel zu sagen hat. Taube mit einem leichten schwäbischen Akzent. Kurr. Taube, die das Gefieder einer anderen Taube in einer vulgären Weise zu schätzen weiß. Kurr. Taube, Taube. Kurr. Verlorene Brieftaube. Kurr. Taube, bevor sie in die verspiegelte Wand eines Wolkenkratzers krachte. Kurr. Taube, die beim Betrachten des Sternenhimmels von einem Gefühl der existenziellen Bedeutungslosigkeit überwältigt wird. Sterilisierte Taube. Kurr. Weimarer Taube, die es geschafft hat, mit einem einzigen Schlag auf die bronzenen Köpfe von Goethe und Schiller zu scheißen. Kurr. Selbstbewusste Taube, die sicher ist, dass das entgegenkommende Auto zuerst lenken wird. Kurr. Das war Taube. Und jetzt kommt die zweite Nummer. Und da rede ich nicht. Ist das für euch in Ordnung? Für mich auch, dann sind wir einig. So, Leute. Bodum! Ha ha ha!
Liebe Leute, das war Andrea Bacobo. Andrea Bacobo.